F. F steht für unsere Fehler. F steht für fehlendes Vertrauen. F steht für den Frust darüber, dass wir unserer Verantwortung nicht immer gerecht geworden sind. Dafür möchten wir uns entschuldigen. Denn F sollte eigentlich für etwas ganz anderes stehen. In Zukunft steht für uns das F für mehr Fortschritt und Veränderung. Für Freunde, die du jetzt wieder öfter in deinem Newsfeed sehen wirst. Für Funktionen, die den Schutz deiner Privatsphäre noch einfacher machen. Und für das Finden und Blockieren von Apps, die Daten falsch nutzen. F steht auch weiterhin für festgehaltene Momente. Für Familien, die über Kontinente hinweg in Kontakt bleiben. Für Florian, der hier Fans für seine Musik findet. Für Fotos von Idas erstem Lächeln. Für Freunde. Wir werden alles daran setzen, dass dies das einzige ist, wofür wir stehen. Für ein fortschrittlicheres, besseres Facebook.